Wie ihr vielleicht wisst, habe ich schon mal ein Review über den S-Band 2 gemacht, und zwar in dem Laser Blue Colorway. Wer kann das hier oben einmal auschecken. Deswegen werde ich nicht mal allzu viele Worte über den Schuh verlieren, außer einem Wort, und zwar ist das Fuego. Ich finde, das ist der beste Colorway, den sie auf diesen Schuh packen konnten. Natürlich sehr ähnlich dem Putter, beziehungsweise eigentlich ist der Putter sehr ähnlich diesem OG. Bisschen andere Materialien, und ich finde ganz ehrlich, wer den Putter Friends and Family nicht bekommen kann, der braucht nicht traurig sein. Ich finde, das Ding ist hier genauso Fire. Materialien muss man sich nichts vormachen. Es ist natürlich ein synthetischer Schuh. Es ist von Nike, also nicht das Aufregendste in der Welt, aber ist halt alles okay. Und für 100 € kann man hier auf jeden Fall nicht meckern. Wenn euch das Video gefallen hat, Daumen hoch. Wenn euch mein Kanal gefällt, auf jeden Fall abonnieren. Und ich hoffe, ich sehe euch das nächste Mal. Danke fürs Zuschauen. Bis dann. Ciao, ciao.